Herzlich willkommen. Mein Name ist Mascha Carell und ich spiele die Grisabella in Cats. Ich zeige euch jetzt mal, was euch Zuschauer erwartet in unserem Katzentheaterzelt. Kommt mal mit. Hier in unserem Foyerzelt können sich unsere Gäste vor der Vorstellung und während der Pause verwöhnen lassen. Das Servicepersonal hat schon mal alles vorbereitet, damit alles blitzt und blinkt und sich unsere Gäste wohlfühlen dürfen. Das Foyerzelt ist mit einer Fläche von 1000 Quadratmetern etwa halb so groß wie das Hauptzelt. Neben den beiden großzügig angelegten Bars gruppieren sich um das Zelt, teilweise für die Besucher unsichtbar, die kompletten Servicebereiche. Angefangen bei der Gastronomie mit Küche, den Heizungs- und Klimaanlagen, dem Cats-Fanartikelstand und natürlich auch den Garderoben und den Toiletten für die Gäste. Der Tag, der bringt Bewegung ins Haus. Wenn ich draußen bin, dann möchte ich rein. Und jetzt zeige ich euch unser Hauptzelt, unser Schmuckstück. Vorhang auf. Bühne frei. Mit einem Durchmesser von 60 Metern und einer Höhe von 25 Metern bietet das Hauptzelt Platz für insgesamt 1800 Zuschauer. Dank der Rundbühne ist keiner der Plätze mehr als 20 Meter von der Bühne entfernt. Eine optimale Sicht ist damit garantiert. So mancher Besucher geht regelrecht auf Tuchfühlung mit den Katzen, wenn diese durch die Sitzreihen schleichen. Die wenigsten Zuschauer wissen, welch technischer Aufwand für einen reibungslosen Showablauf notwendig ist. Ein Blick in den Zelthimmel verrät, dass viele Hände gebraucht werden, bis die Jellicle-Katzen über die Bühne toben können. Allein die Lichttechnik umfasst 450 Scheinwerfer und 10.000 Glühlampen in Lichterketten. Vier Lichttechniker sitzen jeden Abend während der kompletten Show im sogenannten Schnürboden und rücken mit ihren Verfolgerscheinwerfern die Katzen ins rechte Licht. Oh, jetzt muss ich euch leider verlassen, weil ich gehe jetzt in die Maske. Die Vorstellung beginnt. Und wenn ihr neugierig seid, dann besucht uns im Cats Theaterzelt. Tschüss. Damals hab ich gewusst, was Glück wirklich ist.